Hey ihr Lieben, mein Name ist Momo und willkommen zu einem weiteren Video von mir. Heute geht es um die Cherry MX10.0N RGB-Tastatur. Ein ziemlich langer Name, aber auch eine ziemlich coole Tastatur. Und ich hatte das Vergnügen, sie hier mehrere Wochen testen zu dürfen und darf euch einfach meine Meinung mal mitteilen. Im Lieferumfang haben wir einmal die Tastatur selbst und ein ziemlich langes USB-C auf Typ A-Kabel. Das ist sehr praktisch, um auch weit entfernte PCs zu erreichen. Ich bin ein großer Fan von der Tastatur. Es ist eine RGB-beleuchtete, flache, mechanische Tastatur. Es ist hervorragend ausgearbeitet und ihr habt hier ein totales Metallgehäuse, Tasten, die sehr angenehm zu tippen sind. Und wenn man RGB-Beleuchtung hört, dann denkt man immer erstmal voll an Gaming. Aber dadurch, dass hier das Ganze als minimalistische Variante ausgeklügelt wurde, wirkt es auch im Homeoffice cool und nicht deplatziert. Ich muss sagen, dass gerade diese RGB-Beleuchtung dann doch auch ein kleiner Hingucker ist. Die Tastatur ist ziemlich flach designt und ihr habt hier das Ganze in schwarz gehalten. Die RGB-Beleuchtung lässt sich unter Windows auch noch einstellen. Bei Mac-Computern gibt es die Cherry Utility App leider noch nicht und das ist etwas, was ich mir für die Zukunft gerne wünschen würde. Aber ihr habt auch so einen ziemlich coolen Look und unter der App habt ihr dann nur die Möglichkeit, die Farben nochmal separat einzustellen und die Helligkeiten nochmal separat zu justieren. Ich finde aber, dass das Ganze hier auch ohne Utility-App ziemlich gut war und ich habe das Ganze sehr gerne genutzt. Jetzt haben wir hier einmal einen Blick auf die Cherry Tastatur MX10.0N RGB und ich finde, es ist super praktisch, dass man das Ganze hier auch in unterschiedlicher Position neigen kann und dieser Neigemechanismus, der ist sehr hochwertig gemacht und fährt auch super smooth ein. Aber ausfahren tut der nicht automatisch, da muss man den Finger daher nehmen und das ein wenig nach außen drücken. So hat man dann unterschiedliche Positionen, die es dann bequemer machen zu tippen. Gerade für eure Ballengesundheit ist das dann ganz gut, wenn ihr da länger drauf tippen könnt, ohne Krämpfe in der Hand zu bekommen. Und ja, ihr habt hier die Möglichkeit, auch unterschiedliche Tasten zu nutzen, um die RGB-Beleuchtung ein- und auszuschalten oder halt auch durch die Beleuchtung zu switchen. Es gibt hier unterschiedliche Modi. Hier haben wir zum Beispiel so einen Gamer-Mode, wo die Tasten WASD und die Pfeiltasten nochmal extra markiert sind. Super praktisch. Dann haben wir hier natürlich auch so eine RGB-Beleuchtung, die hintergrundbasiert das Ganze einfach durchfahren lässt. Super spannend. Und hier natürlich noch andere Möglichkeiten. Hier einmal in komplett rot und halt auch so im Pride-Modus. Hier hat man so eine Snake-artige RGB-Beleuchtung. Da fahren die Lichter so wie bei den alten Snake-Retro-Spielen hoch und runter. Dann gibt es hier noch so eine Art Wellenform. Aber mein Favorite ist jetzt nicht das. Ich glaube, das ist so eine Reihe, sondern das nächste. Da fährt jede Taste einmal so raus, wellenförmig, super cool. Und ihr habt natürlich auch die Möglichkeit, hier, wenn ihr weiterklickt, nochmal ein subtileres Tastenlicht. Hier leuchtet jede einzelne Taste dann einmal kurz auf und hier sind wir wieder beim Anfang. Ihr könnt die Beleuchtung auch hoch und runter dimmen, auch super praktisch. Und falls ihr euch mal an RGB satt gesehen habt, könnt ihr das Ganze auch einfach deaktivieren und die Tastatur als ganz normale mechanische Tastatur anwenden. Und das Klicken, das hört sich schon ziemlich gut an. Ich achte immer eher auf Materialqualität, wie fühlt sich das in meinem Alltag an und hier habe ich das Gefühl, es ist ein super hochwertiges Gerät und ich finde immer es ganz gut, wenn man so ein Produkt als alltägliches Produkt im Office oder im Business nutzt, dass es ein Produkt ist, wo man Spaß auch mit hat und diese mechanischen Tastaturen, die haben ja einen sehr satisfying, also sehr befriedigenden Druckpunkt und das haben wir hier trotz flacher Bauweise auch und ich bin ganz happy damit. Hier hört ihr einmal, wie sich das Ganze in Aktion anhört.
hört sich auch super an, ist jetzt auch nicht so ein Klicken, was vielleicht eure Kollegen noch aufregen würde, also super angenehm. Auch von der Bauweise soll es ein sehr langlebiges Gerät sein. Die Auslösungen der Tasten sind hier auf bis zu 100 Millionen geschätzt, also das ist schon etwas, da geht ihr und eure Finger eher kaputt, bevor die Tastatur kaputt geht. Und ich muss sagen, ich bin happy mit dem Gerät. Ich habe das sehr gerne hier genutzt. Als kleinen Kritikpunkt würde ich vielleicht noch sagen, dass ich das Ganze als Bluetooth-Variante dann doch lieber hätte. Also vielleicht für die Zukunft, Cherry, da habt ihr noch mal eine Sache, die ihr verbessern könntet. Aber nichtsdestotrotz finde ich es hochwertig, stylisch und halt auch super verbaut. Deswegen gibt es definitiv eine Kaufempfehlung von mir. Ich finde, es ist ein cooles Produkt. Auch hat mir gefallen, dass das Ganze ziemlich nachhaltig verpackt wurde. Auf viel Plastik wurde verzichtet und das hören wir doch auch gern zu Zeiten, wo wir versuchen, unserem Klima noch ein bisschen was Besseres zu tun. Und das soll es dann erstmal von meinen Erfahrungen sein. Ich bin sehr gerne mit dieser Tastatur hier am Tippen. Also falls ihr selbst die Tastatur holen möchtet, dann greift zu und wir sehen uns dann im nächsten Video. Bis dahin, ciao.